Das hässliche Entlein. Draußen auf dem Land war es herrlich. Es war Sommer, das Korn stand gelb, der Hafer grün. Das Heu war unten auf den Wiesen in Schobern aufgestellt und dazwischen spazierte der Storch auf seinen langen roten Beinen und plapperte ägyptisch, denn diese Sprache hatte er von seiner Mutter gelernt. Rund um die Äcker und Wiesen lagen große Wälder, und mitten in den Wäldern träumten tiefe Seen. Es war unbeschreiblich schön auf dem Land. Im hellen Sonnenschein lag dort ein alter Herrschaftsbesitz mit tiefen Kanälen ringsum, und von der Ufermauer bis zum Wasser hinunter wuchsen grüne Klettenblätter, die so hoch waren, dass kleine Kinder aufrecht unter den größten stehen konnten. Sie waren dann wie in dem dicksten Wald. Hier nun saß eine Ente auf ihrem Nest, um ihre kleinen Entlein auszubrüten. Aber es war ihr herzlich langweilig dabei, weil es gar so lange dauerte und sie selten Besuch bekam. Denn die anderen Enten schwammen lieber auf den Kanälen umher, als hinaufzulaufen und unter einem Klettenblatt zu sitzen, um mit ihr zu schnattern. Endlich platzte ein Ei nach dem anderen. Piep, piep, rief es. Alle Eidotter waren lebendig geworden und streckten die Köpfe heraus. Rap, rap, raus mit euch, sagte die Ente. Und dann rappelten sie sich auf, so gut sie konnten, sahen sich unter den grünen Blättern nach allen Seiten um und die Mutter ließ sie schauen. Denn grün ist gut für die Augen. Wie groß ist doch die Welt, sagten alle Jungen, und für ihre Erfahrung stimmte das auch, denn bis jetzt hatten sie ja im Ei gelegen. »Glaubt ihr, das sei schon die ganze Welt?« fragte die Mutter. »Die erstreckt sich noch weit über die andere Seite des Gartens hinaus, bis in das Feld des Pfarrers. Aber selbst ich bin dort nie gewesen. Seid ihr auch alle hübsch beisammen?« Und dann erhob sie sich. »Ach nein, das größte Ei liegt noch da. Wie lange soll denn das noch dauern?« »Nun habe ich es aber wirklich satt«, sagte sie und legte sich wieder zum Brüten nieder. »Na, wie geht es?« fragte eine alte Ente, die zu Besuch gekommen war. »Tja, mit dem einen Ei dauert es etwas lange«, sagte die Ente, die in dem Nest lag. »Es will nicht platzen. Aber sieh dir die anderen an, es sind die schönsten Entlein, die je ausgebrütet wurden. Und alle dem Vater wie aus dem Gesicht geschnitten. Der Undankbare. Er kommt mich nicht einmal besuchen. Lass mich doch das Ei sehen, das nicht platzen will«, sagte die alte Ente. »Glaube mir, das ist ein Truthennenei. So ist es mir auch einmal ergangen. Du wirst noch deine liebe Not mit dem Kleinen haben. Denn die Küklein fürchten sich vor dem Wasser, kann ich dir sagen. Ich konnte sie nicht mit hinausbekommen. Ich rappte und schnappte, aber es half nichts. Lass mich das Ei sehen. Ja, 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 das ist ein Truthennenei. Lass es liegen und lehre lieber deinen kleinen Entlein schwimmen.« »Eine Weile will ich noch durchhalten«, sagte die brütende Ente. »Ich bin doch zu neugierig, was daraus wird.« »Wie du glaubst«, sagte die alte Ente, und dann ging sie. Endlich platzte das große Ei. »Piep, piep«, sagte das Junge und kroch heraus. Es war groß und hässlich. Die Ente besah es genau. »Das ist doch ein schrecklich großes Entlein«, sagte sie. »Es sieht keinem von den anderen ähnlich. Sollte das wirklich ein Truthennenküklein sein?
Ich will es einmal aufs Wasser bringen. Selbst wenn ich es hineinstoßen muss, dann werden wir ja sehen, ob es schwimmt. Am nächsten Tag gab es prächtiges Wetter. Die Sonne schien warm auf die großen Klettenblätter. Die Entenmutter kam mit ihrer jungen Schar hinunter zum Kanal und platsch sprang sie ins Wasser. Rap, rap, lockte sie, und ein Entlein nach dem anderen plumpste ihr nach. Das Wasser schlug ihnen über dem Kopf zusammen, aber sie tauchten wieder auf und schwammen stolz dahin. Die Beinchen gingen von selbst, und alle waren sie draußen, selbst das hässliche graue Junge schwamm mit ihnen. »Also ist es doch kein Truthennenküklein«, sagte die Ente, »und wie richtig es die Beine gebraucht, wie gerade es sich hält. Es ist mein eigenes Kind. Eigentlich ist es gar nicht so hässlich, wenn man es genauer anschaut. Rap, rap, kommt jetzt mit mir, ihr sollt die Welt kennenlernen. Ich werde euch im Entenhof vorstellen, aber bleibt schön in meiner Nähe, damit ihr nicht zertreten werdet. Und hütet euch vor der Katze.« Und nun kamen sie in den Entenhof hinein. Hier war ein schrecklicher Lärm, denn zwei Familien kämpften um einen Fischkopf. Und zum Schluss bekam ihn doch die Katze. »Da seht ihr gleich, wie es in der Welt zugeht«, sagte die Entenmutter und schnappte mit dem Schnabel, denn auch sie wollte den Fischkopf haben. Die anderen Enten sahen sie an und sprachen, »Nun, was sagt ihr? Jetzt kommen die auch noch dazu, als ob wir nicht schon genug wären. Und wie das eine Entlein nur aussieht, oh pfui, der wird ihm ja ordentlich übel, wenn man es ansieht.« Und gleich flog eine Ente hin und biss es in den Nacken. »Lasst es in Ruhe«, rief die Mutter, »es tut ja niemanden etwas.« »Aber es ist so groß und ungewöhnlich, man sollte es verjagen«, sagte eine andere Ente. »Hübsche Kinder«, hat die Mutter, sagte eine alte, vornehme Ente, »bis auf das eine, das ist nicht geglückt. Ich wollte, sie könnte es umbrüten.« »Es hat zu lange im Ei gelegen«, erwiderte die Entenmutter, »und darum hat es nicht die rechte Figur bekommen.« Und dann zupfte sie an seinem Federschöpfchen herum und begann es zu glätten. Das arme Entlein, das zuletzt aus dem Ei gekrochen war und so hässlich aussah, wurde in den nächsten Tagen gebissen und gefoppt. Und nicht nur von den Enten, sondern auch von den Hühnern. So ging es Tag für Tag, und mit jedem Tag wurde es schlimmer. Das arme Entlein wurde von allen gejagt. Selbst seine Geschwister waren böse zu ihm und wünschten es zur Katze. Und die Mutter sagte, wärst du doch weit, weit fort. Die Enten bissen es, die Hühner hackten nach ihm und die Futtermagd stieß es mit dem Fuß. Da lief das Entlein eines Tages fort und flatterte über den Zaun, dass die Vöglein in den Büschen erschreckt in die Höhe flogen. »Daran ist gewiss meine Hässlichkeit schuld«, dachte das Entlein, schloss die Augen und lief aufs Geradewohl weiter. Nach zwei Tagen traf es auf zwei wilde Gänse. Und weil die auch noch nicht lange aus dem Ei gekrochen waren, gebärdeten sie sich sehr keck. »Hör einmal«, sagten sie, »du gefällst uns, weil du so hässlich bist. Zieh mit uns und werde ein Zugvogel. Hier in der Nähe im Moor, da wohnen einige hübsche Wildgänse, alles junge Fräulein, die Rap sagen können. Du bist imstand, dein Glück zu machen, so hässlich bist du.« »Piff, paff«, ertönte es auf einmal über ihnen, und beide wilden Gänseriche fielen tot ins Schilf nieder. Es war große Jagd. Die Jäger lagen rings um das Moor herum, der blaue Pulverdampf zog wie Wolken in die dunklen Bäume hinein und über das Wasser hin.
Die Jagdhunde kamen blitzsplatsch durch den Morast. Plötzlich stand ein fürchterlich großer Hund neben dem Entlein. Die Zunge hing ihm lang beim Maul heraus. Die Augen leuchteten bös. Er streckte die Pfote nach dem Entlein hin und zeigte dabei die scharfen Zähne. Aber blitzsplatsch zog der Hund sich wieder zurück, ohne es zu packen. »Wie gut ist es doch«, seufzte das Entlein, »dass ich so hässlich bin. Selbst der Hund mag mich nicht beißen.« Und dann lag es ganz still, während Schuss auf Schuss durch das Schilf knallte. Erst spät am Tage wurde es wieder ruhig. Das Entlein wartete aber noch einige Zeit, bevor es sich umsah. Und dann eilte es fort aus dem Moor, so schnell es konnte. Es lief über Feld und Wiese, ein Wind ging, dass es Mühe hatte, vorwärts zu kommen. Gegen Abend erreichte es eine armselige, baufällige Hütte, die so windschief stand, dass sie selbst nicht wusste, nach welcher Seite sie fallen sollte. Deshalb blieb sie stehen. Der Wind brauste so stark, dass sich das Entlein auf den Schwanz setzen musste, um nicht fortgeweht zu werden, denn es hatte fast keine Kräfte mehr. Da bemerkte es, dass sich die Tür aus der Angel gehoben hatte und so schief hing, dass es durch die Spalte in die Stube hineinschlüpfen konnte. Und das tat es. Hier wohnte eine alte Frau mit ihrem Kater und ihrer Henne. Und der Kater, den sie Söhnchen nannte, konnte einen Buckel machen und schnurren. Strich man ihn aber in der Dunkelheit über das Fell, dann sprühte er sogar Funken. Es war ein überaus begabter Kater. Die Henne hatte ganz kurze, niedrige Beine und wurde darum Kurzbeinchen genannt. Sie legte fleißig Eier und die alte Frau hatte sie lieb wie ihr eigenes Kind. Am Morgen bemerkten sie gleich das fremde Entlein und der Kater begann zu schnurren und die Henne zu glucken. »Was ist das?« fragte die alte Frau, die schon schwache Augen hatte. »Ein merkwürdiger Fang!« Und sie hielt das magere kleine Entlein gar für eine fette, schwere Ente, die sich verirrt habe. »Nun kann ich auch Enteneier bekommen. Hoffentlich ist es kein Enterich. Das müssen wir erproben.« So wurde das Entlein für 3 Wochen Probezeit aufgenommen, aber es kamen keine Eier. Der Kater war der Herr im Haus und die Henne die Dame. Und immer sagten sie, wir und die Welt, denn sie hielten sich für ungemein wichtig. Das Entlein aber konnte nie zu einer eigenen Meinung kommen. Das wollte die Henne nicht dulden. »Kannst du Eier legen?« fragte sie. »Nein, dann halt doch deinen Mund.« Und der Kater sagte, »Kannst du einen Buckel machen? Kannst du schnurren und Funken sprühen? Nein, dann sei nur ganz still, wenn vernünftige Leute reden.« Und das Entlein saß im Winkel und trotzte. Es musste an die frische Luft draußen und an den Sonnenschein denken, und da bekam es solche Sehnsucht, auf dem Wasser zu schwimmen, dass es zuletzt unbedingt mit der Henne darüber reden musste. »Was fällt dir ein?« sagte diese, »vor lauter Nichtstun kommen dir solche Gedanken. Leg Eier und schnurre wie Söhnchen, dann wirst du vernünftig.« »Aber es ist so herrlich, auf dem Wasser zu schwimmen«, erwiderte das Entlein, »und so unbeschreiblich schön, wenn die Wellen über dem Kopf zusammenschlagen und man bis zum Grund hinuntertaucht. Wie schön, wie schön!« »Tja, das muss ein großes Vergnügen sein«, spottete die Henne. »Bist du denn ganz verrückt geworden? Frage den Kater. Er ist das Klügste, was ich kenne, ob er sich wünscht, auf dem Wasser zu schwimmen oder unterzutauchen. Von mir ganz zu schweigen.
Frage weiter unsere Herrschaft, die alte Frau. Die ist fast noch klüger als der Kater. Meinst du, die hätte Lust zu schwimmen und Wasser über den Kopf zu bekommen?« »Ihr versteht mich nicht«, sagte das Entlein. »Ja, wenn wir dich nicht verstehen, wer sollte dich dann verstehen? Du willst doch wohl nicht klüger sein als der Kater und die Frau, von mir ganz zu schweigen. Bilde dir nur das nicht ein, Kleines, und danke deinem Schöpfer für all das Gute, das man für dich getan hat. Sitzt du nicht in einer warmen Stube, in Gesellschaft von Leuten, von denen du etwas lernen kannst? Aber du bist ein Schwätzer, und es ist wirklich kein Vergnügen, mit dir zu verkehren. Mir kannst du glauben. Gerade weil ich dir die unangenehmen Dinge sage, meine ich es gut mit dir. Darin erkennt man seine wahren Freunde. Lerne lieber Eier legen und schnurren und Funken sprühen, und dann rede mit. »Ich glaube, ich gehe wieder hinaus in die weite Welt«, seufzte das Entlein. »Ja, tu das«, sagte die Henne. Und dann ging das Entlein. Es schwamm auf dem Wasser, es tauchte unter, und es wäre sehr glücklich gewesen, wenn nicht alle Tiere es wegen seiner Hässlichkeit übersehen hätten. Nun wurde es Herbst, die Blätter im Wald wurden gelb und braun, der Wind erfasste sie, dass sie tanzten, und oben in der Luft sammelte sich die Kälte an. Die Wolken hingen schwer von Hagel und Schneeflocken, und auf dem Zaun stand ein Rabe und schrie »Au, au« vor Kälte. Ja, man konnte ordentlich frieren, wenn man daran dachte. Dem armen Entlein ging es dabei wirklich nicht gut. Eines Abends, als die Sonne besonders glühend unterging, kam ein ganzer Schwarm prächtiger großer Vögel aus dem Gebüsch. Das Entlein hatte noch nie so schöne gesehen. Sie waren blendend weiß und hatten lange, geschmeidige Hälse. Es waren Schwäne. Sie stießen einen merkwürdigen Laut aus, breiteten ihre langen, mächtigen Flügel aus und flogen fort von den kalten Gegenden nach wärmeren Ländern, nach südlichen Gefilden. Sie stiegen so hoch, dass dem hässlichen Entlein ganz seltsam zumute wurde. Es drehte sich im Wasser wie ein Kreisel herum, streckte den Hals hoch in die Luft nach ihnen und stieß einen so lauten und sonderbaren Schrei aus, dass es sich vor sich selber fürchtete. Oh, es konnte die freien, prächtigen Vögel nicht vergessen. Und sobald es sie nicht mehr sehen konnte, tauchte es bis auf den Grund hinab. Und als es wieder heraufkam, war es ganz außer sich. Es wusste nicht, wie die Vögel hießen, noch wohin sie zogen, aber es liebte sie doch, wie es noch nie jemand geliebt hatte. Es fiel ihm aber gar nicht ein, sie zu beneiden. Wie hätte es sich auch eine solche Schönheit wünschen können? Es wäre glücklich gewesen, wenn doch nur die Enten es unter sich geduldet hätten, das arme, hässliche Entlein. Und der Winter war so grimmig kalt. Das Entlein musste im Wasser umherschwimmen, damit es nicht ganz zufrieren konnte. Und doch wurde jede Nacht das Loch, in dem es schwamm, enger und enger. Die Eisdecke knackte in der Kälte. Rastlos musste das Entlein seine Beine gebrauchen, damit das Wasser sich nicht schließen konnte. Zuletzt wurde es matt, lag ganz still und fror im Eis fest. Früh am Morgen kam zum Glück ein Bauer. Er sah es, ging hinaus, schlug das Eis mit seinem Holzschuh auf, nahm das starre Entlein heraus und brachte es seiner Frau,
und in der Wärme lebte es wieder auf. Die Kinder kamen gelaufen, um mit dem Entlein zu spielen. Aber es glaubte, dass sie ihm etwas zuleide tun wollten, und in seiner Angst flatterte es gerade in die Milchschüssel hinein, so dass die Milch in der ganzen Stube verspritzte. Entsetzt schlug die Bäuerin die Hände zusammen, und da flog das Entlein in seiner Verwirrung auf den Butterstriezel und dann hinein in das Mehlfach. Aber wie sah es aus? Die Frau schrie und warf ihm die Kohlenschaufel nach. Die Kinder purzelten übereinander und lachten und lärmten und wollten es fangen. Zum Glück stand die Tür offen, und so konnte es sich zwischen die Sträucher in den frisch gefallenen Schnee hinausretten. Da lag es nun, zu Tode erschöpft. Aber es wäre wohl zu traurig, von all der Not und dem Elend zu erzählen, die das Entlein in dem harten Winter erfahren musste. Es lag im Moor zwischen dem Schilf, als die Sonne wieder warm zu scheinen begann. Die Lerchen sangen, es war der herrlichste Frühling. Da entfaltete es mit einem Mal seine Flügel. Sie brausten stärker als zuvor und trugen es kräftiger davon. Wie im Traum landete es in einem großen Garten, wo die Apfelbäume blühten, wo der Flieder duftete und an den langen grünen Zweigen bis zu den sanft dahinfließenden Bächen hinunterhing. Wie der Frühling selbst war dieser Garten. Und aus dem Dickicht kamen drei schöne Schwäne heraus. Mit gekräuseltem Gefieder glitten sie leicht und majestätisch über das Wasser hin. »Ich will hinfliegen zu den königlichen Vögeln, aber sie werden mich totbeißen, weil ich, der ich doch so hässlich bin, mich ihnen zu nähern wage. Ach, so sollen sie es doch nur.« So flog es hinaus aufs Wasser und schwamm den prächtigen Schwänen entgegen, die mit brausenden Federn näher schossen. »Tötet mich nur«, sagte das arme Tier, neigte seinen Kopf gegen den Wasserspiegel und erwartete den Tod. Aber was sah es da in dem klaren Wasser? Es sah sein eigenes Bild, und das zeigte ihm nicht mehr das hässliche graue Entlein. Ein prächtiger Schwan war aus ihm geworden. Es macht nichts aus, in einem Entenhof geboren zu sein, wenn man nur in einem Schwanenei gelegen hat. Und nun war es froh über all die Leiden, die es erfahren hatte, denn das Glück und die Herrlichkeit, leben zu dürfen, waren jetzt noch einmal so groß. Die großen Schwäne schwammen ganz nah heran und streichelten es mit dem Schnabel. Einige kleine Kinder kamen in den Garten, sie warfen Brot und Körnchen ins Wasser, und das Kleinste rief, »Da schwimmt ein Neuer!« und klatschte in die Hände, und die anderen jubelten mit, ein Neuer. Vater und Mutter wurden herbeigerufen und noch Brot und Kuchen ins Wasser geworfen, und alle riefen sie, der Neue ist der Schönste, so jung und so prächtig. Und die alten Schwäne verneigten sich vor dem Jungen. Da fühlte er sich ganz beschämt und steckte den Kopf unter seine Flügel. Er wusste selbst nicht, wie ihm war. Er war allzu glücklich, aber nicht stolz, denn ein gutes Herz ist niemals stolz. Er dachte daran, wie sie ihn verhöhnt hatten, als er noch das hässliche Entlein war. Und nun konnten es alle hören, dass er der schönste von allen schönen Vögeln sei. Selbst der Flieder bog seine Zweige zu ihm in das Wasser hinunter. Und die Sonne schien so warm und mild, da sträubte er sein Gefieder, hob den schlanken Hals und von Herzen jubelte er.
So viel Glück ließ ich mir nicht träumen, als ich noch das hässliche Entlein war.